Herzlich willkommen. Mein Name ist Luca Giraud, ich bin Standortleiter hier in Silbern und ich freue mich enorm, dass du heute dabei bist. Hey, es ist der Wunsch von uns als ganzer Kirche, dass du durch die Message heute ermutigt wirst und Gott besser kennenlernen kannst. Ja, so ein schönes Bild, die Ruhe von so einem See, von dem Geplätschere. Die einen oder anderen haben vielleicht aufs WC noch müssen, ich weiss es nicht. Entgegen leben wir hier im Grossraum Zürich. Zürich ist die schnellste Stadt auf der Welt. Man misst das. Zürich ist hier in härter Konkurrenz mit Singapur. Nichts, so gut wie nichts läuft in Zürich langsam, oder in der Region. Ich unterrichte manchmal auch im Burgdorf und dann erlebe ich das relativ krass, weil dann fahre ich mit dem Zug von Zürich auf Bern, steige dort um und fahre dann dort noch auf Burgdorf. Oder? Und in Zürich bin ich da so mit meinem Tempo, ich bin ja nicht unbedingt der Langsame, mit meinem Tempo bin ich aber ziemlich so im Flow von allen anderen Leuten, so auf den Rolltreppen und so, da es geht wunderbar, zack, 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 steige dann in den Zug ein. Dann eine Stunde später kommen wir in Bern an. Dort fangen die Leute schon ein bisschen auf dem Weg stehen. So, komm, mach vorwärts auf die Seite. Steige dann nochmal in den Zug und fahre auf Burgdorf und spätestens dort bin ich hoffnungslos überfordert. Oder? Ich weiss noch, ich war mal dort in der Migros und wir haben die Mittagspause gehabt und oder, bei uns ist es so zack, zack, scannen, haben sie da Cumulus und zack, zack, zahlen, weiter, nächst, oder? Und der vorne dran dann so, sie gefragt, ja, schön, dich zu sehen. Also nicht zu mir, zu der vorne dran, die offensichtlich kennt. Schön, dich zu sehen, wie geht's dem Mütti? Und ich noch so hinten dran dachte, meine Cumulus, ich will vorwärts, ich will Mittagspause machen. Hoffnungslos überfordert, weil man ist ein Kind von der Gesellschaft, wo man drinnen lebt. In Burgdorf haben sie mir dann noch erklärt, ja, also die Region Emmental sagt Burgdorf noch fast so ein bisschen eine Metropole. Also so richtig im Emmental ist es dann noch viel gemütlicher. Aber die Herausforderungen, die wir ja schon haben, wir haben es von Markus gehört, Gott zu begegnen, braucht Ruhe. Der Mensch ist gar nicht geschaffen für die Geschwindigkeit. Und die Herausforderung von unserer Zeit ist ja, wie finden wir inmitten von dieser ganzen Geschwindigkeit, in der wir leben, wie finden wir Ruhe? Ruhe in der Hektik von unserem Alltag. Ruhe mitten in all dem Druck, der in unserem Leben da ist. Ruhe inmitten von all den Schwierigkeiten, die vielleicht unser Leben uns auch anrührt, wenn es nicht so läuft, wie es sollte. Und genau so eine Situation schreibt Hebräer 4. Ich muss ja schon gestehen, ich muss jetzt etwas noch gestehen. Ich habe diese Predigt nicht wollen. Mein grosser Vorteil, das ist ja wirklich nicht so mein Thema, innere Ruhe, oder? Judith nickt ganz fest. Aber mein grosser Vorteil ist, ich mache ja die Einteilung der Prediger. Dann habe ich das natürlich anders eingeteilt. Und Gott hat gefunden, nein, du hast doch etwas zu lernen. Wenn du darüber predigst, lernst du selber am meisten. Und die Person, die vorher eingeteilt war, hat dann noch einen kleinen Arzttermin. Das müssen wir abtauschen, oder? Gut, gehen wir rein in Hebräer 4 für mich. Und ihr dürft ihr auch zuhören. Wir wissen ja inzwischen, Hebräerbrief geschrieben an Christen, urbane Christen, auch irgendwo durch am Puls vom Leben im 1. Jahrhundert, die unter Druck gestanden sind. Und sie sind in der Gefahr gewesen, aufzugeben und eben das Ziel so nicht zu erreichen. Sie sind müde gewesen. Und der Text sagt ihnen eigentlich, das sagt er auch uns, um das Ziel mit Jesus erfolgreich zu erreichen, um erfolgreich mit Jesus unterwegs zu sein, brauchen wir Ruhe. Du, ich. Und ich glaube, wenn wir in diesen Text eintauchen, wird er uns helfen, zu echter, tiefer Ruhe zu finden in unserem Leben. Es ist aber also recht ein schwieriger Text. Und ich möchte ihn euch jetzt gerade vorlesen, aber ich brauche eure Hilfe. Weil der Text, der ist relativ komplex, um den zu sortieren. Und ich würde es gerne so machen, ich lese es. Und immer wenn das Wort Ruhe, ruhig vorkommt, dann sagt ihr das. Ist gut? Also. Wir sollten vor Furcht zittern bei dem Gedanken, dass einige von euch dieses Ziel nicht erreichen. Achtet darauf, dass dies nicht geschieht, solange die Zusage immer noch gilt, dass wir seine finden können. Denn diese gute Botschaft wurde uns genauso verkündet wie ihnen, aber ihnen nützte sie nichts, weil sie nicht glaubten, was Gott ihnen sagte. Denn nur wir, die wir zum Glauben gefunden haben, werden zur Ruhe Gottes gelangen.
Über diejenigen, die nicht geglaubt haben, sagte Gott, deshalb schwor ich in meinem Zorn, sie sollen meine niemals finden, obwohl diese bestand, seit er die Welt erschaffen hatte. Das wissen wir, weil die Schrift über dem 7. Schöpfungstag sagt, am 7. Tag Gott von seiner Arbeit aus. Doch an anderer Stelle spricht Gott, sie sollen niemals meine... Es bleibt also dabei, dass es eine gibt, welche die Menschen finden können. Die aber, die früher diese Botschaft hörten, haben sie nicht gefunden, weil sie Gott nicht gehorchten. Deshalb hat Gott einen neuen Zeitpunkt festgelegt, ein neues Heute. Davon hat Gott nach so langer Zeit durch David gesprochen. Es sind die schon bekannten Worte, heute sollt ihr auf seine Stimme hören, verschließt eure Herzen nicht gegen ihn. Mit dieser war nicht das Land Kanaan gemeint, in das Josua das Volk Israel geführt hatte. Denn sonst hätte Gott später nicht von einem neuen Heute gesprochen. Es gibt also noch eine besondere für das Volk Gottes, die noch in der Zukunft liegt. Wer in Gottes hineingekommen ist, wird sich von seiner Arbeit ausruhen, so wie auch Gott nach der Erschaffung der Welt hat. Deshalb wollen wir uns bemühen, in diese hineinzukommen, um nicht wie sie durch den gleichen Ungehorsam vom Weg abzukommen. Das Wort Gottes ist lebendig und wirksam. Es ist schärfer als das schärfste Schwert und durchdringt unsere innersten Gedanken und Wünsche. Es deckt auf, wer wir wirklich sind und macht unser Herz vor Gott offenbar. Nichts in der ganzen Schöpfung ist vor ihm verborgen. Alles ist nackt und bloß vor den Augen Gottes, dem wir für alles Rechenschaft ablegen müssen. Jesus, ich danke dir, dass du uns den Text gibst und dass du uns auch hilfst, den Text jetzt zu verstehen und durch dein Wort auch wirklich in tiefe Ruhe in unserem Leben hineinzuführen, zu finden. Amen. Amen. Ja, Sie haben es gemerkt, relativ ein komplexer Text, aber den wollen wir jetzt heute Morgen mit uns miteinander auch so ein bisschen auseinandernehmen. Es hat eigentlich so 4 Schwerpunkte in dem Text drin. Das erste zeigt auf so ein bisschen die Wichtigkeit der Ruhe, zeigt nachher auf, dass es verschiedene Stufen, verschiedene Arten von Ruhe gibt, dass es aber ein Leidensweg ist, zu dieser Ruhe zu finden. Und dann wollen wir miteinander die Quellen von wirklicher Ruhe entdecken. Fangen wir mal an bei dem ersten Punkt von der Wichtigkeit der Ruhe. Vers 3 wird an der Psalm 95 zitiert, wo Gott sagt, sie sollen meine Ruhe niemals finden. Die Situation ist so gewesen, der Text spielt an auf die Wüstenwanderung vom Volk Israel. Gott hat sie aus Ägypten befreit und wollte einführen in das verheißene Land, das er für sie vorbereitet hat. Aber das Volk war sehr ungehorsam gewesen. Und dann sagt Gott etwas Interessantes oder spricht eigentlich fast eine Strafe aus für das Volk und sagt, sie werden meine Ruhe nicht finden. Das zeigt uns etwas auf für uns Menschen, wie fundamental wichtig Ruhe in unserem Leben ist, für uns, für unsere Gesellschaft. Wir leben in einer Gesellschaft, die als Gesellschaft viel von dieser Ruhe verloren hat. Ich erinnere mich so ein bisschen an meine Kindheitszeit. Wir haben am Samstag noch Schule gehabt. Samstagmorgen, ich weiß nicht, 6:45 habe ich Schule gehabt, ganz gemein gefunden. Und dann haben wir aber durch das ein bisschen früher ausgegangen und dann bin ich manchmal noch im Dorf unterwegs gewesen, mit dem Velo. Und am Mittag haben die Läden zugemacht. Und es hat sich so eine Ruhe angefangen über das Dorf zu legen, wo irgendwo durch ein Wochenende so ein bisschen wie gehabt hat und am Montag ist es wieder losgegangen. Es ist Ruhe eingekehrt. Heute läuft das Leben anders. Vor ein paar Wochen habe ich am Samstag am Morgen online etwas bestellt und es ist am Samstagabend noch geliefert worden. Wir leben in so einer anderen Zeit. Ich glaube, dass unsere Gesellschaft, unsere heutige Zeit Ruhe nicht mehr gut kennt und auch gar nicht mehr gut aushaltet. Und wir sind alles Kind von unserer Gesellschaft. Es fehlt Ruhe auf allen Ebenen. Aber Ruhe hat gerade in der Bibel einen ganz wichtigen Platz. Schauen wir mal die 10 Gebote an. Wo Gott so Grundbedienungsanleitung fürs Leben und für eine Gesellschaft gibt. So die wirklich wichtigen Sachen. Also einander keine Sachen stehlen, einander nicht die Frau wegnehmen, nicht morden. Und dann kommt plötzlich, und du brauchst Ruhe.
Also das zeigt etwas von dieser Wichtigkeit, wo Gott dem Thema Ruhe gibt. Und sagt etwas anderes noch aus. Sagt aus, fehlende Ruhe im Leben, fehlende Ruhe in einer Gesellschaft ist eigentlich brutal. Eine Gesellschaft, die Überarbeitung, Rastlosigkeit, Ruhelosigkeit fördert und fordert, ist genauso wie eine Gesellschaft, die Stehlen normal macht, die Morden normal macht. Das sagt eigentlich die Bibel. Es ist in der gleichen Liste, es ist auf der gleichen Stufe. Ich glaube, wir sind ein bisschen blind geworden für das. Man kann von 2 Gründen ausgehen, warum in unserer Gesellschaft oder in unserer heutigen Zeit Ruhe fehlt, wie vielleicht in keiner Gesellschaft vor uns. Der eine ist wohl so ein technologischer Grund. Eben, noch vor 25 Jahren oder 30 Jahren etwas online bestellen wäre noch lustig gewesen, weil das ist einfach gar noch nicht gegangen. Es ist die Technologie. Die Welt hat sich entwickelt, die Welt ist vernetzt. Es gibt zwar noch verschiedene Zeitzonen, aber es läuft immer alles überall. Man muss sich auch gerade im Arbeitsleben nicht mehr einfach nur mit dem, ich weiss nicht was, dem zweiten Schreiner im Dorf messen, sondern mit einer globalen Wirtschaft. Und das hat die Gesellschaft verändert. Und der zweite Grund ist wahrscheinlich ein gesellschaftlicher. Noch vor ein paar Jahrzehnten oder vielleicht sogar Jahrhunderten zurück ist die Familie im Zentrum gestanden von der Gesellschaft. Und die Identität des Menschen ist definiert worden durch die Zugehörigkeit von seiner Familie. Man ist der Sohn von, die Tochter von, der Nachbar von, der Mann von, die Frau von irgendjemandem gewesen. Und das hat Identität gegeben. Das hat definiert, wer man ist, auch für einen selber. Und wir haben uns ein bisschen von dem Ganzen befreit. Wir leben wohl in der freiesten Gesellschaft, die es je gegeben hat. Aber das Problem, das wir jetzt haben, ist, ja, woher kommt denn unsere Identität heute? Woher kommt die Zugehörigkeit, die wir als Menschen so brauchen? Woher kommt unser gesellschaftlicher Wert? Es bleibt uns eigentlich nur noch das, dass es durch das kommt, was wir leisten, was wir bringen, was wir erarbeiten. Um jemand zu sein, musst du irgendetwas bewegen, musst irgendetwas leisten, musst irgendetwas bringen. Und das hat unser ganzes Verhältnis mit dem Thema Arbeit und Ruhe total verändert. Ja, unsere Leistung, unsere Arbeit definiert unseren Wert und unsere Identität. Und weil wir das ja brauchen, führt das dazu, dass wir müde sind. Weil wenn wir ruhen, wenn wir Stopp sagen, wenn wir anlegen, ist da eine feine, kleine, innere Stimme, die das nicht wirklich erlaubt. Weil du ja deine Wichtigkeit und deinen Wert und deine Identität musst aufrechterhalten. Aber Gott sagt von Anfang an, Mensch, du brauchst Ruhe. Der Bibeltext, den wir angeschaut haben, schreibt genau in das hinein. Und er ist relativ kompliziert zu verstehen, unter anderem, weil das Wort Ruhe zwar x-mal verwendet wird, aber nicht immer gleich definiert wird. Und wir werden miteinander ein bisschen anschauen, wie denn die unterschiedlichen Verständnisse oder die unterschiedlichen Bedeutungen vom Wort Ruhe in dem Text zu verstehen ist. Die erste Bedeutung, die wir hier sehen von Ruhe, von dem Vers 3 an, ist die Bedeutung die Ruhe als die Ruhe vom verheißenen Land. Vers 3 sagt Gott, deshalb schwor ich in meinem Zorn, sie sollen meine Ruhe niemals finden. Das ist eigentlich ja die Warnung als Volk in der Wüste und sagt, hey, wenn ihr so weiter rebelliert, werdet ihr das verheißene Land nicht erreichen, werdet ihr nicht dort hinkommen. Und Kanaan, das verheißene Land, ist eben genau die Verheißung auf Ruhe, die Verheißung auf soziale, gesellschaftliche, persönliche Ruhe und Frieden gewesen. Die Israeliten sind sich ja gewöhnt gewesen, Sklaven zu sein. Sie sind ja aus Ägypten gekommen, sind dort versklavt worden. Sie mussten arbeiten ohne Ende. Wir kennen die Beschreibungen, wo die Arbeit hart war und wir haben sie noch härter gemacht. Und das war ihr Leben gewesen. Und es ist ganz interessant, wo Gott sagt, hey, er möchte sie eben in die Ruhe führen. Also ins Ausbrechen von dem immer arbeiten müssen. Interessant, wie im 5. Mose, wo das Sabbatgebot nochmal erklärt wird, ist, wie das begründet wird. 5. Mose 5,15. Da sagt er den Israeliten, denk daran, dass du selbst einmal Sklave in Ägypten warst und dass der Herr, dein Gott, dich mit großer Macht und gewaltigen Taten aus dem Land geführt hat. Deshalb hat der Herr, dein Gott, befohlen, den Sabbat zu halten. Also Gott macht da einen Kontrast. Er sagt, hey, es gibt 2 Seiten. Es gibt Zeiten vom Können Ruhe
und es gibt Zeiten vom Sklavensein. Nicht können ruhen, nicht können ausruhen, ist eine Konsequenz von dem, dass wir uns in Sklaverei befinden. Oder umgekehrt sagt, wenn wir ausruhen, wenn wir ruhen, ist es eine Deklaration von der Freiheit. Wer kann ruhen, sagt, Gott, ich bin nicht mehr ein Sklave. Ich glaube, Gott hat uns berufen, aus dieser Sklavenmentalität auszubrechen, denn Gott hat dich und mich frei gemacht. Unsere Identität, deine, meine Identität, kommt nicht mehr durch meine Arbeit, durch meine Leistung, durch das, was andere von mir denken, sondern meine Identität wird definiert durch das, was Gott selber über mich sagt und durch das, zu was er mich gemacht hat. Ich bin nicht kein Sklave mehr, sondern ich bin ein geliebtes Kind Gottes. Hey, wenn ich das vorbereitet habe, ist mir so tief hineingegangen. Sagen, hey, wenn meine Identität nicht sitzt, wer ich bin, dann muss ich sie definieren durch das, was ich tue und bin ein Sklave von dem. Aber Gott hat dich und mich zur Freiheit berufen. Die zweite Bedeutung, die Gott dem Wort Ruhe gibt in dem Text, ist die, gegeben durch das, dass Gott selber bei der Schöpfung geruht hat. Vers 3 bis 4, also der zweite Teil von Vers 3 steht ja dann, diese Ruhe bestand, seit er die Welt erschaffen hat. Das wissen wir, weil die Schrift über den 7. Schöpfungstag geht. Eben so schnell, oder? Das wissen wir, weil die Schrift über den 7. Schöpfungstag sagt, am 7. Tag ruhte Gott von seiner Arbeit aus. Ist ja schon noch eine interessante Aussage, die in der Schöpfungserzählung im 1. Mose 1 und 2 gemacht wird, wo die Bibel sagt, und dann hat Gott geruht. Warum eigentlich? Gott ist ja nicht müde. Und es zeigt uns, dass in dem Thema Ruhe viel mehr Tiefe drin ist, als man vielleicht auf den ersten Blick meint. Es geht mehr, als nur um Pause zu machen. Weil Gott ist nicht müde geworden. Gott ist weder physisch, noch psychisch, noch emotional irgendwie müde geworden. Wir Menschen werden müde, Gott nicht. Aber wenn wir den Kontext anschauen, ist der Grund eben nicht, dass Gott müde war, sondern dass Gott zufrieden war mit dem, was er geschaffen hat. Es heisst, dass er geschaffen hat und es war gut beim Menschen und es war sehr gut. Er hat die Arbeit hinlegen, er konnte ruhen, weil er zufrieden war und Freude daran hatte an dem, was er geschaffen hat. Und das ist die eigentliche Bedeutung von Ruhe. Wirklich etwas anlegen, hinlegen, zufrieden sein mit dem, was sie ist, mit dem, was geschaffen ist, mit dem, was da ist. Und nicht ein Sklave müssen sein von dem immer noch mehr, immer noch besser, immer noch intensiver. Es gibt mehrere Stufen von Ruhe, zeigt uns die Bibel. Es gibt so, dass einfach mal Pause machen. Oder irgendwann schaffst du 2 Stunden und dann machst du irgendwie eine Kaffeepause oder so. Gehst Kaffee trinken, höckelst schnell an und dann schaffst du nachher weiter. Und das ist ganz wichtig, so Pause. Aber die Bibel redet bei Ruhe und gerade bei dem, was sie da beschreibt, auch von Gott, sie redet von etwas noch viel Tieferem. Von einer tiefen inneren Ruhe. Man kann es vielleicht vergleichen wie mit dem Schlafen. Beim Schlafen, wir brauchen auch nicht nur einfach Schlaf. Wir brauchen so Tiefschlaf und REM-Phasen, dass wir uns wirklich erholen. Ruhe ist mehr als nur Pause zu machen. Ich möchte euch vorlesen von einer jüdischen Autorin, die ist aufgewachsen als Jüdin und hat den Sabbat dort immer müssen zelebrieren. Und sie hat recht rebelliert gegen das. Und später beschreibt sie dann in der New York Times Folgendes. Sie hat den Sabbat neu entdeckt und schreibt, die meisten Menschen denken, dass es, um mit der Arbeit aufzuhören, einfach braucht, dass man nicht mehr weiterarbeitet. Den Sabbat aber haben Menschen verstanden, das stinkt etwas nicht, das ist irgendwie falsch übersetzt. Den Sabbat aber verstehen bedeutet zu verstehen, dass Ruhen etwas viel Komplexeres ist. Herunterzufahren ist gar nicht so einfach und schon gar nicht banal. Darum haben die Puritaner und die Juden der Umsetzung des Sabbats so viel Aufmerksamkeit geschenkt. Unsere vielfältigen Freizeitaktivitäten können uns niemals die Ruhe bringen, welche die Sabbatrituale uns bringen.
Religiöse Rituale existieren nicht nur, um das Miteinander zu erleben, sie sind dazu geschaffen, um aufzuzeigen, wer wir sind. Der Sabbat zeigt uns von der Schöpfung her auf, dass Gott ruhte und wir darum ruhen, um das Abbild Gottes in uns zu ehren und uns daran zu erinnern, dass wir mehr sind als unsere Arbeit. Zu ruhen gehört, die ewige innere Maschine der Selbstbewertung abzustellen, um den inneren Schweinehund der Selbstanklage zum Schweigen zu bringen. Das finde ich ganz, ganz eine interessante Formulierung. Mit der Arbeit aufhören ist eins, aber innerlich zur Ruhe kommen. Was Gott uns möchte, wo Gott sagt, das brauchen wir, ist etwas anderes. Sie schreibt da von einem inneren Schweinehund, von der Selbstbewertung. Was ist denn das? Es ist eben die Ruhelosigkeit in unserem Leben, die unser Leben prägt, weil wir immer versuchen, uns selbst selber zu beweisen. Es ist die Unzufriedenheit von uns selber mit dem, wo wir sind. Wenn wir denken, dass wir eben nicht akzeptabel sind. Wenn wir versuchen, durch Leistung und Arbeit etwas wettzumachen und allen zu beweisen, wer wir sind. Zuerst uns selber, unserem Umfeld und vielleicht sogar Gott. Aber in dieser Ruhelosigkeit müssen wir Ruhe finden, denn schlussendlich steckt das Prinzip der Sklaverei hinter all dieser Müdigkeit, Rastlosigkeit und dem Triebensein. Weil sonst sind wir weiterhin Sklaven. Sklaven von anderen, Sklaven von unserer Gesellschaft, Sklaven von uns selber. Die Frage ist ja, wie geht das? Und wir finden eine dritte Art von Ruhe in dem Text. Ruhe durch das Evangelium. Vers 2 und 3 heißt es, denn diese gute Botschaft wurde uns genauso verkündigt wie ihnen. Aber sie nützte ihnen, also dem Volk Israel dazumal, nichts, weil sie nicht glaubten, was Gott ihnen sagte. Denn nur wir, wenn wir zum Glauben gefunden haben, werden zur Ruhe Gottes gelangen. Also der Text zeigt uns da, hey, es gibt eine tiefere Form von Ruhe im Leben und zu der haben wir nur durch das Evangelium Zugang. Und diese Art von Ruhe, die brauchen wir in unserem Leben. Als Argument ist da so, der Josua hat ja das Volk ins verheißene Land gebracht, physische, soziale Ruhe schlussendlich wunderbar, aber Gott warnt das Volk weiterhin und sagt, hey, Achtung, ihr könnt die wirkliche Ruhe verpassen. Es gibt also die Ruhe durch das Evangelium, wo über das Physische, über das Soziale rausgeht, wo so tief ist und wo wir nur durch das Evangelium dazu Zugang haben. Jemand hat vorhin einen Eindruck weitergegeben von dem Gottesdienst, ich würde gerne auch weitergeben, wo das so schön auf den Punkt bringt, sagt, hey, wir sind manchmal wie Menschen auf einem Boot, wenn es stürmt. Und vielleicht ist das in deinem Leben genau so, du merkst, hey, in meinem Leben stürmt so und die Wellen sind riesig und irgendwo durch, ich schaffe es nicht mehr und bist vielleicht irgendwo durch innerlich ruhelos und rastlos und irgendwo durch am Kämpfen und findest, hey, wie schaffe ich das nur? Der Eindruck hat Folgendes gesagt, dass in dem Boot der Captain eins lehrt, auf den Kompass zu schauen. Den Kompass zu schauen, der ihm zeigt, da geht es durch. Den Blick aufs Richtige zu richten. Den Blick schlussendlich auf Jesus zu richten. Und dass das der Weg in die Sicherheit ist. Der wird den Sturm hören. Der wird den Weg durch den Sturm durchgehen. Den Blick aufs Evangelium haben. Was das bedeutet, finden wir denn da in den Versen 12 und 13. Das sind eigentlich ganz bekannte Verse und sind sehr kraftvoll. Aber ich frage mich, oder ich habe gemerkt, bevor ich den Text jetzt da genauer angeschaut habe, ich habe die Bedeutung gar nicht wirklich verstanden. Das heißt da, das Wort Gottes ist lebendig und wirksam. Es ist schärfer als das schärfste Schwert und durchdringt unsere innersten Gedanken und Wünsche. Es deckt auf, wer wir wirklich sind und macht unser Herz vor Gott offenbar. Nichts in der ganzen Schöpfung ist vor ihm verborgen. Alles ist nackt und bloß vor den Augen Gottes, dem wir für alles Rechenschaft ablegen müssen. Das sind ja ganz spannende Verse, wo man irgendwie das Gefühl hat, die passen gar nicht zu diesem Abschnitt rein. Vorher ist es so, ihr braucht Ruhe und es gibt Ruhe und Frieden und kommen zur Ruhe. Und dann plötzlich da von Schwertern und nackt dastehen und bloß und alles Mögliche. Aber eigentlich zeigen uns die Verse auf, dass der Weg in die wirklich tiefe Ruhe hineinfinden auch ein Leidensweg ist. Vers 12 sagt ja, dass das Wort Gottes
aufdeckt, dass es durch alles durchschneidet und eigentlich das Wort Gottes uns überführt und an den Punkt bringt, wo unsere wirkliche innere Motivation, unser wirkliche innere Denken sichtbar wird. Und Vers 13 sagt dann, und du wirst dich richtig nackt fühlen vor Gott. Gott sieht alles. Nackt so im Sinn von, es ist nicht mehr versteckt, es ist alles sichtbar. Auch das, was man nicht unbedingt will. Weißt du, das macht das Evangelium in unserem Leben. Es leitet das offen und das ist der Leidensweg. Eigentlich redet die Verse, dass sie auch hier in diesem Abschnitt davon, dass wir nie zu dieser wirklichen tieferen Ruhe in unserem Leben finden, wenn wir nicht den Leidensweg oder, sag jetzt mal, die geistliche Nacktheit erlebt haben, wo wir eben nichts mehr zu verstecken haben. Der Vers bezieht sich ja wie das meiste im Hebräerbrief auf die Schöpfung. Die Schöpfungsgeschichte am Anfang, Adam und Eva. Und dort ist es ja schon ganz interessant. Im 1. Mose 3 lesen wir, Adam und Eva sind am Anfang nackt gewesen und es hat sie überhaupt nicht gestört. Warum? Sie sind tief geruht in sich selber, wer sie sind, wie sie sind und in Gott. Aber in dem Moment, wo sich dann der Mensch abwendet von Gott, das ist ja dann auch beschrieben in 1. Mose 3, der Mensch will sein eigener Herr und Retter sein. In dem Moment wird uns auf ganz eine tiefe Art und Weise bewusst, dass wir das gar nicht können. Dass wir das gar nicht schaffen. Dass wir nicht einmal in der Lage sind, unsere eigenen Herr und Meister zu sein, geschweige denn von noch so viel mehr. Und es wird irgendwo durch sichtbar. Und Adam und Eva haben das erlebt, das tiefe Gefühl, irgendwo durch genügt etwas nicht. Ein Gefühl von dieser geistlichen Nacktheit. Und sie haben sich angefangen, ist ja interessant, sie haben sich dann angefangen vor Gott verstecken und voreinander irgendwo durch mit irgendwelchen Feigenblättern versucht zu bedecken. Und ich glaube, auch in unserem Leben grundsätzlich ist das Gefühl, das Erleben von dieser geistlichen Nacktheit der Grund, dass wir so getrieben sind. Der Grund sind, dass wir versuchen, etwas zu tun dagegen. Dass wir versuchen, irgendwo durch mit irgendwelchen Flickwerken das zu bedecken. Wir versuchen uns gegenüber von uns selber, gegenüber von anderen Menschen zu beweisen. Hey, ich bin im Fall okay. Wir wundern uns, warum wir denn so rastlos und so getrieben sind. Und das zu erleben, ist ein Leidensweg. Weil all das, was wir machen, sind nur irgendwelche Feigenblätter, die das eigentliche Problem gar nicht lösen. Natürlich, wir Menschen versuchen für alles eine rationale Erklärung zu haben, weil Glauben an Himmel und Hölle ist ja sowieso alt. Und trotzdem ist da eine feine innere Stimme, die uns zeigt, hey, irgendetwas stimmt nicht. Eine Stimme, die uns innerlich sagt, du genügst sonst nicht. Vielleicht nennen wir es komplex. Vielleicht sagen wir, ja, in unserer Kindheit ist irgendetwas falsch gelaufen, das Fruchtwasser hat die falsche Temperatur gehabt oder weiss nicht was. Oder die Gesellschaft hat uns falsch behandelt. Alle möglichen Gründe. Aber die Stimme werden wir nicht los. Der Mensch ist darum, und das beobachten wir in der Gesellschaft, aber auch bei uns selber, getrieben von Status, von der Suche nach Reichtum, von dem und jenem. Aber das sind alles Feigenblätter und versuchen, etwas zuzudecken. Das ist der Grund, warum wir uns so bemühen. Und erst wenn wir das verstanden haben, können wir auch den Vers 2 in dem Text verstehen. Da heißt es, wer in Gottes Ruhe hineingekommen ist, wird sich von seiner Arbeit ausruhen, so wie auch Gott nach der Erschaffung der Welt geruht hat. Jetzt kann man sich ja die Frage stellen, ja, was ist denn falsche Arbeit? Vielleicht sagst du ja sogar, ich arbeite im Fall noch gerne, ich mache gerne etwas. Ja, absolut. Das sagt die Bibel auch. Die Bibel sagt, ja, du sollst 6 Tage arbeiten und eine Ruhe. Oder an anderer Stelle sagt sie, hey, geh zu der Ameise, du faulen Haufen, und schau mal, wie die das macht. Die schafft im Fall. Arbeit ist etwas gut. Und es ist gut zu arbeiten. Es ist gut, auch an uns selber zu arbeiten. Das Problem ist, und vor dem warnt uns ja da der Text, wenn Arbeit und Leistung unser Versuch ist, selbstgerecht zu sein. Wenn Arbeit und Leistung uns selbstgerecht macht. Wenn der Grund für unsere Arbeit und für unsere Leistung der ist, dass wir erwarten, denn durch das von anderen Menschen, von uns selber, vor Gott Akzeptanz und Anerkennung überzukommen. Und wenn das so ist, ist es ja logisch, dass wir nie ruhen können, dass wir nie rasten können. Das wird nämlich nie genügen. Es wird uns nie zufriedenstellen. Und dementsprechend auch nie wirklich die ganz tiefe Ruhe geben. Und das macht der Mensch, macht uns kaputt. Ruhe, das sagt der Vers 10, ist nur möglich, wenn wir in die Ruhe von Gott hineinkommen. Wie geht das? Das schauen wir im letzten Punkt an, die Quelle der Ruhe. Der Vers 13 verwendet ja 2 Wörter. Das eine ist nackt, das wir schon angeschaut haben, und das zweite Wort ist bloß.
Das ist ein ganz spannendes, ganz kraftvolles Wort, das da verwendet wird. Wenn man es wörtlich übersetzt, ist das Wort, das die Bibel gebraucht hat, oder wo gebraucht worden ist in dieser Zeit, wenn man ein Tier geschlachtet hat im Tempel, dann hat man so den Hals vom Tier aufgezogen, den Hals bloßgelegt, dass man das Tier hat können töten, um die Schuld der Menschen auf sich zu nehmen, um ein Opfer zu bringen. Das sagt uns etwas aus. Wir sind vor Gott, wir sind wie so ein Tier, beladen mit Schuld eigentlich. Nicht einmal nur vor Gott. Der Francis Schaeffer, ein Theologe, hat das so gesagt. Er hat gesagt, wenn jeder Mensch ein kleines Aufnahmegerät um den Hals hätte, das immer aufzeichnet, wenn wir anderen Menschen sagen, du solltest. Also deine Standards für das menschliche Verhalten. Nicht Gottes Standards oder die von Allah oder Buddha oder irgendjemandem. Deine, stell dir das vor. Und dann am Tag des Gerichtes, wenn Gott sagen würde, also ich bin jetzt extra fair mit dir. Ich werde dich nicht nach den Standards richten, die ich aufgestellt habe, sondern ich nehme den Standard, den du selber gesetzt hast, und ich werde dich gemäß diesem Standard richten. Kein Mensch würde diesen Test bestehen. Es zeigt uns etwas auf und sagt, hey, es ist eben so. Wir Menschen genügen wirklich nicht. Wir sind nicht nur vor Gott schuldig, wir sind sogar vor uns selber schuldig. Wir sind wie so Tiere, wo bloßgelegt ist, dass sie eigentlich sterben für ihr Versagen, für ihre Schuld. Kein Wunder, sind wir ruhelos. Kein Wunder, sind wir rastlos. Aber der Text geht nachher weiter, im Vers 14. Den habe ich jetzt nicht mehr vorgelesen, weil den haben wir schon angeschaut in dieser Serie. Er zeigt auf, dass wir einen Hohenpriester haben. Dass Jesus unser Hohenpriester ist. Ein Hohenpriester, zu dem können wir fliehen, heisst es dann. Wir können zu ihm fliehen, weil wir eben nicht mehr selber das Opfer sind, sondern weil er sich zu dem Opfer gemacht hat. Jesus selber hat die Nacktheit, die wir verdient hätten, die geistliche, am Kreuz sogar die körperliche Nacktheit, hat Jesus getragen, am Kreuz, damit wir das Kleid von der Gnade und von der Herrlichkeit Gottes tragen können. Jesus selber hat die Trennung von dieser ewigen Ruhe Gottes selber erlebt am Kreuz. Er hat geschrien, mein Gott, warum hast du mich verlassen? Er hat sie getragen, dass wir sie tragen können. Er ist zum Opfer geworden, dass wir es nicht mehr sein müssen. Und so sagt er am Schluss, so schreit er und ruft er, es ist vollbracht. Was ist vollbracht? Vollbracht ist die gerechtmachende Leistung. Die Leistung, die jedes menschliche Herz versucht, selber zu empfangen, selber zu erarbeiten und es doch nie schafft. Die hat er für uns erarbeitet, sodass wir sie empfangen dürfen, aber von ihm. Dass wir gerecht sind durch ihn, dass wir sind durch Jesus, sagt er, es ist vollbracht. Wie können wir es also als Menschen lernen zu ruhen? Wie können wir unsere Arbeit so sabbatmässig anlegen? Wenn wir uns absolut sicher sind, wer wir sind. Wir uns freuen, weil wir wissen, dass die Person, wo wir wirklich Rechenschaft schuldig sind, heisst Vers 13, Freude hat an uns. Ich weiss nicht, ob du Jesus so kennst und so in Jesus verankert bist. Falls nicht, ich wünsche mir von Herzen, dass du ihn so kennenlernst. Der Jesus, der dir möchte Ruhe schenken. Weil ohne ihn, wie willst du in deinem Leben echte Ruhe erleben? Wie willst du deine Arbeit, dein Leisten auch anlegen und ruhen? Wie sonst willst du wissen, dass du so geliebt bist, dass du dir es nicht erarbeiten musst? Wie sonst willst du wissen, dass es deine Identität ist, dass du endlos wertvoll bist? Wegen dir. Wegen deiner Gottesebenbildlichkeit und nicht wegen deiner Leistung. Und so sagt Jesus auch zu dir und zu mir heute. Matthäus 11, 28. Kommt her zu mir, die ihr müde seid und schwere Lasten tragt. Ich will euch Ruhe geben. Ich möchte miteinander in dem Gottesdienst in eine Zeit hineingehen, wo wir das einfach noch praktisch anwenden.
Ich fände es schön, wir könnten uns zuerst einfach so ein paar Momente nehmen, ein Lied, wo wir Gott singen, wo wir Gott anbeten. Ich möchte euch einladen, stehen wir doch auf miteinander. Isabel, würden wir doch gerade in das Lied hineingehen. Hey, danke, dass du heute dabei bist. Wir hoffen, dass du durch die Message Gott näher kommen konntest. Falls du Fragen oder Anmerkungen hast, würden wir uns mega freuen, wenn du via unsere Homepage mit uns Kontakt aufnimmst. Falls die Messages für dich ein Segen sind, würden wir uns über deine Unterstützung freuen. Auch mit deiner Spende kannst du es möglich machen, dass wir das tun, was wir tun. Und mit dem könnt Gottes Liebe und Gottes Hoffnung in unsere Gesellschaft heraustragen. Du kannst das ganz einfach machen mit einem SMS an die Nummer 488 mit dem Keyword Silbern und einem Betrag. Natürlich gibt es auch noch andere Möglichkeiten, die findest du bei uns auf der Homepage unter www.silbern.church/spenden. Hey, wir wünschen dir Gottes Power und Segen.